Heute habe ich mal sechs Tipps für weißere Zähne für euch. 1. Putzt eure Zähne nach jedem Essen. So vermeidet ihr, dass sich Beläge auf den Zähnen anlagern. 2. Lasst regelmäßig eine professionelle Zahnreinigung durchführen. Dadurch werden hartnäckige Ablagerungen und Beläge entfernt. 3. Reduziert farbige Getränke wie zum Beispiel Kaffee, Rotwein, Tee und Kakao, denn diese können Spuren auf den Zähnen hinterlassen. 4. Seid vorsichtig mit stark färbenden Speisen und Gewürzen wie zum Beispiel Curry und Kurkuma. Es könnte sein, dass dadurch Rückstände auf den Zähnen verbleiben. 5. Raucht so wenig wie möglich oder am besten gar nicht, denn das verursacht auch Verfärbungen. 6. Wenn euch eure Zähne dann noch immer zu dunkel erscheinen, könnt ihr ein sogenanntes Bleaching, also eine Zahnaufhellung bekommen. Dadurch wird der Zahnschmelz heller. Und so habt ihr das Lächeln, das ihr euch wünscht. Wir helfen euch gerne dabei. Fragt uns einfach, wenn ihr Unterstützung braucht.